Hey zusammen und willkommen zum neuen Video von Nudelplay 07 mit den ADHS Kinder. Demo, Janu und Fabu. Hallo. Hallo. Und wir sind nicht unter Einfluss von irgendwelchen Substanzen. Auch wenn es so überkommt. So, aber nicht Bewusstseins. Du musst schon klar ausdrücken. Also, wir sind nicht unter Einfluss von Bewusstsein. Was? Bewusstseinserweiternden Substanzen. Beschränkenden auch, oder nicht? Nein, man sagt. Also ja. Sagt doch. Hey Giele, schau mal. Hey, warum? Hey, mein PC ist gerade durch am Leben. Demo. Giele, ja, beide MCOMs plantet, das wisst ihr. Das wisst ihr, hä? Das wisst ihr. Hey, kauft dir ein Gützi. Oh, jetzt Leben. Also, jetzt sei ein bisschen ruhig. Ist schon auf mit dem. Ah ja. Oh, du Ah, jetzt bist Sieh. Wieso habe ich keine 500 Punkte bekommen? Weil du auch nicht geblendet hast. Ich hab die MCOMs plantet, aber das hat Wieso habe ich keinen Punkt bekommen? Brennt. Ah, gesehen. Was, Hexen? Hexen! Du hast jetzt gesagt, Hexen! Ja, das ist irgendein Stuss AV gewesen. Nee, also. Oh, ich hab beide MCOMs plantet, aber in dem Fall hat einer eine diffused und wieder plantet, so ein Arsch. Hey, da fahren, da, fahren. Wenigstens B habe ich auch gejettet. Ja, Fabo, weißt du noch, bei Marco Hey, ja. Zimmertal so. Ja, Genau. Nee, du weißt es nicht mehr. Mal, ich weiss es noch. Und ich hab's auch mega lustig gefunden. Ja, du. Gerne. Ratet mal, wer schon wieder am Ende ist. Ich noch nicht. Aber ich habe 0%. Ich würde sagen, es ist der Clone-Tronics. Ich darf go planten. Ich darf. Schon wieder am. Nein! Nein! Nein. Jawohl. Nein! Ah, hä? Jetzt müsst ihr dann schauen, wer erst ist, hä? Ah ja, übrigens, Zuschauer, wie findet ihr meine neue Frisur? Ja, neue Frise und jetzt wollte ich mal um die Meinung fragen. Also, sie tönt jetzt einfach so vom Gehör her tönt sie nicht schlecht, also. Hast du auch keine Haare mehr im Mund? Ah. Ah, du kein Schwanz mehr im Mund. Man versteht sie so recht deutlich. Ey, Lol. der Tankfahrer soll Also- fahren, Mann. Wir reden schon vor. Ja, nein. Was? Ah, ich weiß. Ja, Nein, ich habe auch wieder ich sage nur, Frisur ist ein weitläufiger Begriff. Nein. Hey, so habe ich auch noch einen guten Diss gehört. Weißt du, der eine hat so gesagt, er hat irgendwie, keine Ahnung, er muss echt wieder mal zum Coiffeur. Und er hat jetzt mal ein Kollege zu ihm gesagt, du, heute hast du auch Frisur angelegt, wieder mal. Nein, warte schnell, es ist ja. Was? Was? Das ergibt no Sinn. Oder bin ich jetzt dumm? Nein, warte, ich habe noch falsch erzählt. Ich bin wirklich neben Hey, Hey, was? ich glaube, ich bin wirklich neben der Schuhe. Ah! Lavi! Also, es war ja mal lustig gewesen. Ja. Hey, ich checke grad Und gar er hat nicht mehr. Pizza gewonnen, weil SCB hat gewonnen. Ja. Cool. Pizza gewonnen und SCW gewonnen. Ich hab gewettet. Mit wem hast du gewettet? Mit meinem Chef. Ohne Witz. Ja. Ohne Flachs. Hey, Tamu, wieso hast du das Ding getroffen, Mann? Was habe ich? M23. Weil du scheiße bist, habe ich M23 drauf. Wieso? Wieso fragst Ja, weil dein Kind da aufgelassen und dann plötzlich steht einer vor mir und er, nein, hab ich's du? Das ist du bist nicht du, wenn du mich nicht einmal wieder belebst. Ja, die dann Sauhund. wieder. Ey, du bist so ein Flock. Hast du? Ja, die dann wieder belebt gehabt. Also wenn. Ah, schon ein Zeit her. Also das war vor einer halben Stunde gewesen. Für, Ah, ja, dann falls ist so, jemand ja. das erste Mal zuschaut, der Demo ist nicht immer so. Ja, das denkt nie so, also. Also, Mensch von Behinderung her oder so, so vom Zustand. Also, ich finde das fies, was du sagst. Achtung, da oben ist einer, da tue ich ganz Papa und Killer. Okay, schlimm. Ey, Fabo, Mann, du bist schon die ganze Zeit Teamchef und markierst einfach kein einziges M-Com. Wenn schon ein M-Com und nicht ein M-Com. M-Com, nicht es M-Com, wenn schon. Wenn wir schon am intelligent BAM! Gaggeln sind. Was? Iwe! Weißt du, geil, wenn man könnte Intelligenz Ja, den Leuten würde es gut tun, gell? Würd's gut tun, gell? Tu, tu. Du. Gil, jetzt müsst ihr schauen, wie ich sie gerade forträumen. Und? Scheisse. Und, Scheiße. Aber wenn ich die Leiter wäre raufgekommen, wäre ich sie gerade forträumen. Du, Damu, du spielst Hey, grad, wieso du schon? Spielst grad so gut. Im Vergleich zu, also, so. Ja, also, Nice. KD ist so wie immer. Und? Das ist ein Glück. Ich hab 2012 Punkte. Aber, Hilfe, Mann, was läuft mit dem? Du, wir, Du machst mir Angst. Du bringst mit PC zum Legen. Weil sonst schlägt er ja nie. Wir sind heute gehen abklären Einer zum chillt Doktor, weißt du? Einer chillt. Nein, Spaß. Ist gar nicht lustig, nein. Ich bin eigentlich ganz normal. Mann! Im normalen Leben bin ich normalerweise eigentlich ganz normal. Nein, bitte lass mich la planten, lass mich la planten. Jawoll, er hat plantet. Der Jönu, Ey. genau, richtiger Fass. Nein, du hast nicht geplant, du bist 10.000 Meter vor M-Com weg. Ey, jetzt- Neben dran, ey, du hast einfach das Problem. Zuschauer, Ja, schon. tut mir leid, wenn es jetzt so laggt, aber ich kann nichts dagegen machen, oder? Also, es liegt eh in meinen Händen, oder? Du, wem redest du? So, das Zum Geist, zur Stimme in meinem Kopf. Ja. Ey, das ist, Ja, jetzt komm, leck mir am so Arsch. strange gewesen im Fall. Also, könnt ihr jetzt ein bisschen am Demo zulassen, während es laggt. Also, erzähl. Ich hab am Morgen, gell, ist so, eine ältere Frau ist ging mit mir auf dem Bus gewesen. Und immer wenn die ist gekommen zu laufen, hat, also ja, habe ich einfach sie gehört sagen: „Guten Morgen, Dominik, geht's gut?“ Und nein, geht's gut nicht, nur: „Hallo, Dominik.“ Und dann so: „Hey, was?“ Dann schau ich sie so an, aber die hat nichts gesagt, irgendwie habe ich mir das auch. Ey, ich muss im Fall kurz Pause machen, warte, wegen Kill, Triple Zack! Kill. Ja, der Demo hat einen Kill gemacht und Nein, verrät. wirklich, ich könnte schwören, die hat jeden Morgen zu mir gesagt: „Guten Morgen, Dominik.“ Dann haben sie angeschaut, aber dann hat sie irgendwo anders hergeschaut. Ich wette, die hat mich so richtig verarscht. Ich wette. Und dann habe ich mal jemandem erzählt, so jemand, der so ein bisschen Verleger und du hast keine Ahnung. Und dann so: „Ich, hast du Stimme im Kopf, Dominik? Hast du das öfters?“ Und dann so: „Ah, Scheisse.“ Ja, das ist eine Dose. Aber genau von Hast dem du Tag an hat sie Stimme im nie Kopf, mehr etwas Dominik? gesagt. Sie hat nie mehr etwas gesagt von dem Tag. Ey, das ist, glaub mir, das ist so krank gewesen. Ich habe noch nie so etwas erlebt. Ah, ich schon manchmal mal. Passiert. Fuck! Ja, das passiert doch, fuck, ja. Ja, Tum. Tum. Wum, wum. Loda campt einfach zwei, ich kann's einfach Kille, das ist jetzt ein Toner. Ey, warte, warte. Das ist der behinderte Demo. Nein, das ist der Abrahams. Selbstmord, ich glaube es nicht, ich bin erst. Und? Bam! Ich spiele gerade ein bisschen sehr beschissen. Oh. Aber ich gebe mir jetzt mal ein bisschen Mühe. Wenn ich etwas würde sehen, fucking hure Blur, Mann. So Blur. Plural. Aber spiel nicht so einen Blur. Spiel mal Crysis. Ja, den kannst du ausschalten, aber ich meine der Blur, wenn du Schaden bekommst. Aha. Der Ey, Blur, mate. verpisst mich, Mann, ich will vorrushen, ey. Ich hab keine Ahnung. Plante das Zeug! Beruhig dich. Jawohl, plantet die zweite. Ey, ja, letzte schau, ich will Stelle. den Fall mit ins Militär, dann geht's ab. Was? Nein, bist du behindert? Das Militär ist der grösste Scheiß, was je ist erfunden worden. Nein! Ah! Ah, die sollen entschärfen, sollen noch nicht fertig sein, sonst bin ich. Mo, ja, ich will Punkte, Mann. Nein, ich kann jetzt so Kills abräumen. Ja. Jawohl! Im Panzer. Sorry für die hyperaktiven Leute, aber Also jetzt die Folge ist gegangen, siehst du? Mit dritt. Ich bin erst. Tschüss zusammen. Der MVP Ribbon, das stimmt. Tschüss zusammen. Ciao!